A common misconception ist, dass scheuche Menschen irgendwie friedlich sind oder irgendwie nicht Teufel. Meine Source ist, ich bin ein scheucher Mensch. Leute meinen irgendwie, wenn man sich im Internet darstellt, dass man voll extrovertiert und so menschenbezogen und keine Ahnung was, nicht schüch ist. Ich habe einfach ein krasses Mitteilungsbedürfnis, weil ich legit so die ersten 10 Jahre von meinem Leben nicht geredet habe. Und jetzt würde mich wundern, ich weiss, ganz viele von euch sind auch schüch, aber so im Internet, Leute, macht einfach einen Fake-Account. Dann könnt ihr auch kommentieren. Kommentiert mal, was ist das Schlimmste, was du gemacht hast, einfach nur, weil du schüch bist. Ich habe ein richtig, richtig, richtig verfaultes Mandarinli gegessen im Kindergarten, wo sie uns verteilt haben um die Weihnachtszeit, weil ich habe mir so gedacht, oh jö, nein, verteilt worden, hihi, vom Samichlaus. Das kann ich jetzt nicht sagen, dass es verfault ist. Wirklich so ein grünes. Es war grün gewesen. Meine beste Kollegin war nicht da und sie hat immer für mich müssen reden. Ich bin auch nicht aufs WC gegangen, wenn sie nicht für mich hätte können sagen, dass ich aufs WC gehe. Zeit lang haben wir in Zürich gewohnt. So in der Stadt irgendwie, die alten Frauen sind immer zu mir gekommen, als ich ein kleiner Goff war, weil ich schon herzig war. Ja, da ist aber eine Herzige. Immer so ins Gesicht gelangt, hat mir gar nicht gepasst. Irgendwann habe ich dann halt einfach angefangen, Sonnenbrille anzulegen. Immer. Es hat können schiffen, wir können drinnen irgendwo in einem Einkaufszentrum sein. Ich habe Sonnenbrille angehabt.